Firma Rüegsegger Transport AG von Belp. Wir haben die 1995 gegründet und sind mittlerweile etwa 18 Leute. Ja. Das Hauptgeschäft ist Getreide und Futtermittel, die wir transportieren. Dann haben wir noch ein zweites Geschäft, das einfach nebenbei mit Mist und Futtermittelsektor läuft. Mit Kranfahrzeugen. V8, eine 650 PS Maschine. Wir haben uns eigentlich schon vor Jahren damit befasst und haben uns jetzt einen Traum verwirklicht mit dieser Maschine. Der Vater hatte früher einen Vierachser und der hat man gerne probiert, es grösser zu bauen und das ist jetzt möglich gewesen. Ja. Hauptsächlich für Mischtransport eingesetzt und eben im Herbst auch noch für Zuckerüberschnitzung. Ja, V8 war der erste Cameo, den wir kaufen durften, vor fast 25 Jahren. Und ich habe dort 1,6 Millionen gemacht mit dem. Und das ist einfach ein Fahrzeug, das zuverlässig ist. Und für das hat man eigentlich dann, sich wieder für V8 entschieden. Ja, für einen Chauffeur ist ein Scania, schon nur die Marke Scania ist natürlich ein Traum und dann noch V8 ist eigentlich noch so ein Töpfchen oben drauf und ja, es ist einfacher, so Leute zu finden. Einfach das Oberste, was ein Chauffeur fahren kann, es ist vom Ton her natürlich super und eben, man ist fast so ein bisschen der König auf der Straße natürlich mit einem V8. Für mich eigentlich der Grund, dass ich Scania kaufe, es ist die Werkstatt, die Dienstleistung, der Verkäufer, alles zusammen ist perfekt eigentlich. Es ist, man hat immer Kontakt, im Jahr 3-4 Mal Anlässe, die man hat und das ist für uns sehr, sehr wichtig. Also wenn wir irgendwie eine Panne haben und so, sind sie immer erreichbar. Also bei uns hat es immer nur Scania gegeben und ich glaube, solange ich da am Ruder bin, wird es bei uns einfach Scania geben, weil wir das eine super Marke finden und sehr zuverlässig ist.